So, jetzt sind wir mal der Sonne ein bisschen ausgewichen. Das Schöne auf dem Dach, wir haben viel Platz. Ich schaue jetzt auf die Schalke, auf die Veltins-Arena. Ich glaube, du schaust auf unseren Masterflex-Rundbau. Wir sind hier mitten im Herzen des Ruhrgebiets, sehr idyllisch. Und so eine Photovoltaikanlage kann schon was, ne? Ja, also hier am Standort ist es so, dass wir so circa, was heißt circa, ein bisschen mehr als 25% unseres eigenen Energiebedarfs hier auf jeden Fall abdecken. Und Ziel ist es natürlich, dass wir das Ganze noch weiter ausbauen und sozusagen autark werden in unserer Produktion. In deiner Position als Mitglied des Strategy Offices, in der es viel um strategische Arbeit geht, kurbelst du interne Nachhaltigkeitsvorhaben mehr und mehr an. Die Welt steht vor zwei großen Veränderungen. Auf der einen Seite werden wir immer technischer, immer digitaler, ob in der Wirtschaft oder auch in der Gesellschaft. Auf der anderen Seite wird uns bewusster, dass unsere Art zu leben überdacht werden muss und die jetzige Art zu wirtschaften negative Folgen für unseren ganzen Planeten haben kann. Masterflex hat das verstanden. Darum an dich die Frage, was bedeutet nachhaltig bewusstes Handeln eigentlich für uns? Unser Ziel ist es, so umweltbewusst wie möglich zu handeln und unsere ökologische Verantwortung hier bei der Masterflex gerecht zu werden. Das wollen wir auch ganz klar. Dies gilt insbesondere für die von uns eingesetzten und zu verarbeitenden Rohstoffe, betrifft aber ebenso unsere Energie- und Wasserversorgung, unsere Emissionen, Abwasser- und Abfallmengen und natürlich auch unsere Fertigungsabläufe selbst. Apropos Fertigungsabläufe. Als kunststoffverarbeitendes Unternehmen sollte unser Beitrag zu mehr Nachhaltigkeit hoch sein. Bekommen wir das auch so hin? Masterflex-Schläuche finden Einsatz für die Weiterentwicklung nachhaltiger Städte- und Kreislaufwirtschaft, ermöglicht neue Formen der Mobilität und helfen als Komponenten in Sachen Energieversorgung. Tanja, du hast Schläuche jetzt gerade angesprochen. Ein weiteres Produkt aus dem Hause Masterflex ist Ampius. Warum bedeutet Ampius mehr Nachhaltigkeit? Also Ampius ist unsere Initiative für digitale Services. Wir wollen Digitalisierung und nachhaltige Entwicklung gezielt zusammenführen und dabei explizit Mehrwerte schaffen. Unsere Philosophie ist es, dass Digitalisierung und Nachhaltigkeit gegenseitige Treiber sind. Als erster Schlauchhersteller zum Beispiel haben wir überhaupt ein vollständiges Betreibersystem entwickelt, welches aus einem Schlauch, der Sensorik, dem Engineering und der Datenverarbeitung entspricht. Unter dem Namen Ampius stellen wir unter anderem Schlauchsysteme mit integrierten Lifecycle-Tracking-Funktionen zur Verfügung. Welche Möglichkeiten leiten sich daraus ab? Lifecycle Tracking an sich ermöglicht es, die Standzeit von Produkten transparent zu gestalten. So erkennen zum Beispiel unsere Kunden durch Optimierungen an der Einbaulage, dass die Lebensdauer eines Schlauches verlängert werden kann. Zudem ist Lifecycle Tracking eine Basis, um überhaupt die Kreislaufwirtschaft möglich zu machen. Inwieweit spielt denn das Recycling überhaupt eine Rolle bei der Entwicklung von Ampius? Ein Recycling von Produkten ist nur dann umfassend und effizient möglich, wenn alle relevanten Daten zum Produkt vorliegen. Ist nicht bekannt, woraus das Produkt besteht, kann es nicht oder im besten Fall nur wenig recycelt werden. Angenommen, ich stehe auf dem Schlauch. Was heißt das einfach ausgedrückt? Einfach formuliert machen wir Prozessvereinfachung möglich und ebnen den Weg für die Kreislaufwirtschaft. Tanja, welche Vorteile sorgen denn konkret dafür, dass Anwender von Ampius nachhaltiger wirtschaften und am Ende auch irgendwie Ressourcen sparen? Zum Beispiel sind das Wartungsplanungen und Bestandsplanungen, die durchgeführt werden können, also effizienter durchgeführt werden können, das Lifecycle-Tracking an sich, dann das Abrufen unserer Produktdaten, Standzeitüberwachung, somit auch Minimierung von Ausfallzeiten, sicheres und konformes Arbeiten und natürlich auch Cradle to Cradle. Cradle to Cradle, da musst du mich mal bitte abholen. Was bedeutet die Begrifflichkeit genau? Das Cradle-to-Cradle-Prinzip ist einfach simpel ausgedrückt ein Ansatz, um in einem Kreislauf zu denken. Kurz gesagt wird ein ausgedientes Produkt wieder in einen Zustand
gebracht, indem aus ihm ein neues Produkt entsteht. Es sollte möglichst gleichwertig zu einem Produkt aus einem frischen Rohmaterial sein. Und der Cradle-to-Cradle-Ansatz schließt auch eine umweltfreundliche Produktion und die Nutzung von erneuerbaren Energien mit ein. Tanja, so wie ich dich jetzt verstanden habe, sind die erklärten Vereinfachungen am Ende definitiv für Anwender ressourcensparend. Geht es dann noch irgendwie nachhaltiger bei der Masterflex? Ja, also wir sind als Unternehmensgruppe massiv in grünen und nachhaltigen Branchen und Businesses mit verankert. Also wir liefern unsere Produkte dort hinein. Ja, wer hätte das gedacht? Als kunststoffverarbeitendes Unternehmen kommen Nachhaltigkeitsbemühungen bei der Masterflex, wie wir gerade gehört haben, nicht zu kurz und sind auch zentraler Bestandteil der Unternehmensstrategie. Die ökologische Verantwortung, die Tanja gerade angesprochen hat, stellt für uns also ein wichtiges Element dar. Spannend wird es, finde ich, wenn diese Verantwortung auf technische, digitale Innovation wie Ampius trifft. Viele weitere Informationen rund um die Themen, die wir gerade besprochen haben, finden Sie natürlich auch auf unserer Webseite masterflexgroup.com. Ich würde mich freuen, wenn Sie mal draufklicken. Danke, Tanja. Tschüss und bis bald. Sehr gerne. Tschüss.